Ich bin Max, seit 3 Jahren bei Schanzer Racing und betreue hier alles in Richtung 3D-Druck. Das hat sich einfach so ergeben. Als ich neu im Team war, gab es dort einen Bedarf an Bauteilen und ich hatte ihr Interesse, den zu decken. In der Schule habe ich mir schon einen kleinen Ender 3 gekauft. Muss man sich halt dann das meiste selbst erarbeiten. Aber den Großteil meines Wissens habe ich mir dann hier in der Formula Student erarbeitet. Eigentlich in jedem Bereich haben wir Anwendungen für den Drehdruck, aber die Hauptanwender sind der Niedervolt-Bereich mit irgendwelchen Gehäusen für Platinen, der Hochvolt-Bereich, der oft feuerfeste Bauteile braucht, und der Aerodynamik-Bereich, der Formen braucht, um CFK-Bauteile zu fertigen. Wir nutzen vor allem PETG, einfach weil es ein guter Allrounder ist. Aber wir nutzen auch zum Beispiel das GreenTech Pro Carbon, ja, für Bauteile, die hochfest sein müssen, oder auch für Bauteile an der Batterie. Das erste Bauteil, das war ein Gehäuse für eine GPS-Platine für den Aeroless-Bereich. Technisch anspruchsvoll war auf jeden Fall ein Flügel für den Aerodynamik-Bereich, den man vollständig drucken wollte. Da hat man schon sehr tief in den Trickkisten-Sack des Drehdruck greifen müssen, um den möglichst fest und steif zu bekommen und auch gleichzeitig auch möglichst leicht. Da muss man immer schauen, welche Lastwelle hat man und welche Anforderungen hat man, und dann kann man abschätzen. Aber wenn es hart auf hart kommt, kann man eigentlich alle Bauteile zur Not auch übergangsweise ausdrucken. Prinzipiell müssen die meisten Bauteile möglichst leicht und steif sein. Aber es gibt auch noch Sonderanwendungen, zum Beispiel im Hochvolt-Bereich, wo Bauteile oft feuerfest sein müssen, oder im Chassis, wo Bauteile oft über 120 Grad Celsius aushalten müssen. Das war ein Platinenhalter für den Hochvolt-Bereich. Da mussten wir, ich glaube, 3, 4 Schleifen durchlaufen, bis dieses Bauteil wirklich einsatzfertig war. Ihr muss erstmal wissen, welche Anwendungsfälle das Bauteil hat, und daran kann man dann anhand der Datenblätter auch nachschauen, welches Material am besten geeignet wäre für die Anwendung. Das PETG ist schon sehr edel, einfach weil es sich sehr, sehr einfach drucken lässt. Das GreenTech Pro Carbon, das ist schon sehr sacksteif, das ist schon echt gut dann. Aber man muss auch mal abwägen, das GreenTech hat keine sonderlich gute UV-Beständigkeit. Heißt, man kann es nur bedingt an Anwendungen nutzen, die dem direkten Sonnenlicht ausgesetzt sind. Heißt, man muss dann immer abwägen, welches Material für welche Anwendung geeignet ist. Prinzipiell bewähren sich die Materialien immer dadurch, dass sie eben nicht negativ auffallen. Wir hatten aber auch schon mal das Problem, dass wir, als wir früher noch PLA-Bauteile hatten am Fahrzeug, dass die einmal in der sommerlichen Hitze von Hockenheim einfach geschmolzen sind. Wir drucken die meisten Materialien immer etwas heißer, und das GreenTech Pro Carbon, das drucken wir auch mit einem erhöhten Material-zu-Weg-Verhältnis. Heißt, dass wir halt einfach mehr Material zur Verfügung haben, was auch die Layerhaftung verbessert. Dort würde ich mir auf jeden Fall Möglichkeiten wünschen, in den CAD-Suites auch solche Bauteile auch schon gleich zu simulieren. Einfach damit dann der Konstrukteur gleich schon beim Konstruieren sehen kann,
wie sich dann das Bauteil am Ende am Fahrzeug auch dann verhält. Die Gesichter, ja, die man bekommt, wenn man am gleichen Tag, als das Bauteil in Auftrag gegeben wurde, das dem Konstrukteur auch gleich wieder in die Hand geben kann. Auf jeden Fall sehr gut, weil das Team von Extruder ist sehr, sehr bodenständig, immer sehr hilfreich und auch mal für die Runde Kontiball zu haben. Und in Zukunft eventuell gäbe es Möglichkeiten, auch Materialien hier gleich, die sich noch in der Entwicklung befinden, auch gleich am Fahrzeug jetzt testen. Einfach weil wir hier in der Student auch die Möglichkeit haben, solche High-Performance-Materialien auch stressfrei gleich auch in der echten Welt zu testen.